Hier, heute, da backen wir diese köstlichen Schönheiten hier. Hallo, Nico hier, schön dich zu sehen. Das sind türkische Simit, auch als türkische Bagel bekannt. Und am Ende vom Video, da haben wir dann den Durchblick. Wir beginnen am Morgen damit, für den Sauerteig 35 Gramm oder 35 Milliliter Wasser, 20 Gramm Anstellgut, also deinen besten Sauerteigstarter, und 55 Gramm Weizenmehl Typ 550 in ein Glas zu geben und zu einem Sauerteig zu verrühren. Den Sauerteig lassen wir aufgehen, bis sich das Volumen verdoppelt, besser verdreifacht hat. Um das zu kontrollieren, glätte ich die Oberfläche vom Sauerteig mit einem Löffel, den ich in Wasser getaucht habe. Die Höhe markiere ich mir dann mit einem Gummiband, um zu kontrollieren, wann der Sauerteig reif ist. Wenn der Sauerteig reif ist, geben wir 255 Gramm Wasser oder 255 Milliliter Wasser, 15 Gramm Zucker und 90 Gramm vom Sauerteig in eine Schüssel und verrühren alles ein wenig. Dazu kommen 410 Gramm Weizenmehl Typ 550 und 8 Gramm Salz. Die Zutaten in der Schüssel verkneten, bis alles so weit zusammenhält, dann auf die Arbeitsfläche stürzen und für 5 Minuten zu einem glatten Teig kneten. Bevor ich das vergesse, alle Zutaten stehen noch einmal unterhalb vom Video in der Infobox. Dort befindet sich auch ein Link zum geschriebenen Rezept auf meiner Homepage. Den Teig nach dem Kneten zur Kugel formen, in die Schüssel legen, abdecken und 2 Stunden an einem warmen Ort gehen lassen. Den Teig anschließend bei 3 bis 5 Grad Celsius für 12 bis 16 Stunden weiter im Kühlschrank reifen lassen. Machen wir einen Sprung in die Zukunft. Das ist bereits der nächste Morgen und ich gebe als erstes etwas Mehl auf die Arbeitsfläche. Nachdem ich den Teig aus dem Kühlschrank genommen habe, natürlich. Den Teig gebe ich auf die bemehlte Fläche und teile ihn in 12 Stücke, die ich mir anschließend weiter zu 60 bis 63 Gramm schweren Portionen abwiege. Ich teile 12 Stücke ab, da jeder Simit aus 2 Teigsträngen besteht, die miteinander verschlungen werden. Wenn man keine geflochtenen Simit machen möchte, kann man natürlich auch nur 6 Teigstücke abwiegen, zu etwa 120 Gramm. Je genauer man hier abwiegt, desto gleichmäßiger werden die Simit später, gell? Dazu kommen wir ja gleich. Zunächst müssen wir jedes Teigstück rund schleifen und dann gleich mit der flachen Hand zu einem etwa 20 cm langen Strang formen. Das bekommen wir am besten hin, indem wir den Teig von außen fassen, etwas hochziehen und zur Mitte hin andrücken. Das machen wir ringsum so oft, bis ordentlich viel Spannung im Teig ist. Den Teigling dann umdrehen und rund schleifen. Dafür legen wir ihn an die Handfläche an und klemmen ihn mit dem Daumen ein. Nun machen wir eine kreisförmige Bewegung mit der Hand. Dabei wird der Teigling wie von alleine rund. Die Teigstränge abdecken und 10 Minuten ruhen lassen. Ich belege inzwischen schon mal ein Backblech mit Backpapier und verrühre 5 Esslöffel Wasser und 3 Esslöffel Zuckerrübensirup in einer Schale. Darin tauchen wir später die Simit ein, bevor wir sie in Sesam wälzen. Und da braucht man etwa 100 Gramm von. Ich verwende hier übrigens nicht mal Zuckerrübensirup, sondern Molasse. Original verwendet man Traubensirup, den man im türkischen Lebensmittelgeschäft bekommt. Wer eins in der Nähe hat, sollte sich den ruhig besorgen, dann wird's noch leckerer. Ich müsste dafür sehr, sehr weit fahren, deswegen halt die Molasse. Wer weiß, wie man Traubensirup selber machen kann,
kann es mich sehr gerne in den Kommentaren wissen lassen. Wenn die Teigstränge sich etwas entspannt haben, lassen sie sich leichter auf etwa 40 cm Länge ausrollen. Wenn 2 Stück ausgerollt sind, verdrehen wir sie einfach zu einer Kordel. Die Kordel zu einem Kreis formen und die Endstücke miteinander verflechten oder halt einfach nur zusammendrücken. Die fertigen Ringe erstmal alle aufs Backblech legen. Wie gesagt, man kann auch nur einen großen Teigstrang pro Simit ausrollen, in sich verdrehen und zu einem Kreis formen und die Enden dann zusammendrücken. Aber das Auge ist ja schließlich auch mit. Wenn alle Simit geformt sind, die Simit nacheinander in den Sirup tauchen, dann im Sesam wenden und wieder auf das Backblech legen. Die Simit abdecken und an einem warmen Ort für 1 bis 2 Stunden gehen lassen oder so lange, bis sich das Volumen verdoppelt hat. Ich würde also eher von 2 Stunden, vielleicht sogar von 2,5 Stunden ausgehen. Den Backofen dann rechtzeitig auf 200 Grad Ober-Unterhitze vorheizen. Sei so lieb und unterstütze mich, indem du kurz auf den Daumen nach oben drückst, damit YouTube erfährt, dass dir das Video gefällt und hilfreich ist. Sei doch so gut und hilf mir dabei, den Kanal weiter wachsen zu lassen und abonniere meinen Kanal, falls du das noch nicht gemacht hast. Dankeschön! So, genug Eigenwerbung. Weiter geht's mit den unglaublich leckeren Sesamkringeln aus der Türkei. Okay, aus Thailand, aber das fängt auch mit Tee an. Ich habe versucht, witzig zu sein. Lassen wir das. Also, Sesamkringel aus der Türkei. Wo war ich stehen geblieben? Also das Blech in den Ofen schieben, mittlerer Einschub bitte und die Simit in 20 Minuten goldbraun backen. Anschließend herausnehmen und auf einem Gitter abkühlen lassen. So, bevor ich wieder alles falsch schmatze, würde ich sagen, werfen wir doch erst noch mal einen Blick hinein in unsere köstlichen Simit. Also ich hoffe doch, du hast jetzt ganz große Lust bekommen, in die Küche zu gehen und deine eigenen köstlichen Simit selber zu backen. Ich meine, die sehen nicht nur gut aus, die sind vor allen Dingen besonders lecker, ne? Also, ich schneide mal einen auf. So, noch ein bisschen Butter drauf, ne? Wenn schon, denn schon. So, ich genehmige mir jetzt hier mein spätes Frühstück oder frühes Mittagessen bis 11:40 Uhr. Was ist es? Frühes Mittagessen oder spätes Frühstück, wie auch immer. Ich genehmige mir jetzt hier mein Simit und mir läuft auch schon wieder arg das Wasser im Mund zusammen. Bevor ich jetzt also hier loslege mit dem Schmatzen, verabschiede ich mich für heute. Vielen Dank fürs Einschalten. Vielleicht sehen wir uns ja gleich im nächsten Video wieder hier. Mal gucken, was ich da backe oder was gibt es denn da Leckeres mit Sauerteig. Was auch immer, in einem von den beiden Videos, die da gleich erscheinen. Das gesagt, Nico ist weg. Tschüss. Ab in die Küche gehen, hier. Simit backen gehen. Das ist mega lecker. Und ich mache mir jetzt noch ein bisschen Marmelade drauf. Genau, hier, Erdbeermarmelade selber machen. Ohne Gelierzucker. Oh, jawohl. Und nicht zu wenig, ne?